somit grüß di zurück bei The Elder Scrolls Oblivion. Wir sind hier am Marktplatz, sag ich jetzt einmal, in der Kaiserstadt. Und ich hab ja das letzte Mal gesagt, dass wir uns da noch ein bissel umschauen werden, bevor wir dann rausgehen in die große, weite Welt. Kiste, eine Fackel, die werden wir sicher brauchen. Wir werden uns da jetzt ein bissel durchschnorren und ein bissel was ausborgen. Kristallkugel, fünf. Reparaturhammer, Fackel. Naja. Was ist da herin? Spitzkacke, geil. Oh, Wiedersehen. Seht euch vor. Dicke Rindslederschuhe. Nehmen wir einfach mit. Spitzhacke, Gold, cool. Frage, steht es da einfach da, wenn man das nehmen kann, oder wie funktioniert das? Wer bist du? Guten Tag. Irene. Ich bin Irene Mettrick. Wenn ihr mehr wissen müsstet, würdet ihr es schon wissen. Aha. Gerüchte? Wer nach Arbeit sucht, sollte es bei der Kämpfergilde versuchen. Die suchen immer nach neuen Rekruten. Kaiserstadt? Ich vertraue euch nicht genug, als dass ich mit euch darüber sprechen könnte. Okay, dann müssen wir uns was anderes. Schönen Tag. Ja. Wünsche ich auch, Madame. Dann müssen wir uns was einfallen lassen. Mais. Ausdauer wiederherstellen. Nehmen wir mit. Weizenkorn. Ausdauer wiederherstellen. Geil. Da kann man einiges, was wir durchprobieren könnten, zwecks die Effekte. Cool. Rehleder. Reparaturhammer. Ginseng, Schaden, Glück. Ne, verkaufen wir irgendwann einmal. Braunes Leinen, das brauchen wir eh nicht. Was ist da herin? Steintasse. Hallo. Ich ahne Schlimmes. Ich raum da aus, weißt, und dann. Naja. Hemd mit Haltern. Rostfarbene Kleidung. Reparaturhammer. Schere, Ziltel. Was brauch ich das alles? Braucht ma aa net. Braucht ma aa net. Braucht ma aa net. Braunes Hemd. Oh, der feine Herr, der wird heut noch. Guten Tag. Mädchen. Schaufel. Die ist sicher wichtig. Bissel was möcht ich schon verkaufen, so ist es aa wieder net. Handsense. Oh. Braunes Hemd. Nehmen wir mit. Bissel was können wir verkaufen. Spitzhacke. Wer bist du? The Gilded Karaffe. Was? Zur vergoldeten Karaffe. Ich hab keine Ahnung. Wow. Hübsch. Hübsch hässlich habt ihr's hier. Hallo. Otrelos, bist du ohrenlos? Also, naja, die Ohrwascheln. Wer bist du? Claudette Perrig. Ich habe alles, was ein angehender Alchemist so braucht. Viel mehr, als Thorunir je hätte, trotz seiner abscheulichen Geschäftsmoral. Gerüchte? Ich fürchte, uns stehen schwere Zeiten bevor. Der Tod Uriel Septims und seiner Erben ändert alles. Na, das ist positiv. Kaiserstadt? Besucht doch meinen Freund Ogier Georigg, zur Hauptzutat hier im Bezirk. Thorunir? Dieser Kerl wird mich noch aus dem Geschäft drängen. Er hat so niedrige Preise. Ich weiß einfach nicht, wie er das macht. Ich glaube, er führt etwas im Schilde. Wenn ihr Interesse habt, solltet ihr euch zu Jensines Laden So gut wie neu begeben. Sie leitet einen Ausschuss, der versucht, ihn und seine Machenschaften näher zu untersuchen. Oh, das klingt interessant. Nierenwurz. Diese Wurzel hat scheinbar seltsame Eigenschaften, die ich noch bei keiner anderen Pflanze ihrer Art gesehen habe. Ich glaube, dass Sinderion in Skingrad eure Fragen besser beantworten kann, weil sein Fachgebiet solche Dinge sind. Oh. Was darf ich euch anbieten? Ich glaube, wir kommen dieser Sache schön langsam etwas näher. Ja. Wart einmal. Ein exzellentes Geschäft. Ja, das denk ich mir, Mädchen. Hammel, Gammel, Strudel, Sammel, den Nierenwurz, den halt ich mir. Naja, viel könne mer da aa net machen. Wir lassen das jetzt einfach einmal alles im Inventar. Und noch ein zufriedener Kunde. Ja, natürlich, natürlich. Ich bin ja leicht Lebt wohl. Ja, wir sehen uns sicher wieder, Madame. Ach du Scheiße. Dann mal Bock schauen, wer hat mehr Zeit? Wie geht es euch? Ja, danke, Meister der Pudelmütze. Mir geht's super. Mir geht's wirklich toll. Da die beste Verteidigung, was? Ja, die beste Verteidigung. Wow. Maro Rufus. Die beste Verteidigung, das bin ich, Maro Rufus. Leichte Rüstung, die allerbeste. Der ist freundlich. Gerüchte. Irene Metrick ist so anmutig. Was sie wohl macht? Wenn ihr wirklich schwere Rüstungen braucht, geht zu Varnado. So schwer, so hässlich. Aber es ist eure Entscheidung. Was ist das? Wenn ich's nicht reparieren kann, ist es nicht kaputt. Seht euch nur um. Billigere Preise findet ihr in ganz Tamriel nicht. Na wirklich, das ist ja ein Wahnsinn. Oh, da könne mer hergehen, wenn mer Reparaturhämmer brauchen. Pelzschild, Pelzhelm, Lederhelm. Leichte Rüstung. Gut. Auf Wiedersehen. Begrüße. Varnado. Ich bin Varnado. Ich kümmere mich um die schweren Rüstungen bei Die beste Verteidigung. Ich bin außerdem Ausbilder für den fortgeschrittenen Umgang mit schweren Rüstungen. Ich weiß also, wovon ich rede. Klingt logisch, hast du selber eine. Gerüchte. Ich erwarte bald Besuch und ich habe Ihnen die Taverne Zum König und der Königin empfohlen. Kaiserstadt. Ihr sucht eine leichte Rüstung? Pah! Warum einen Kuschelanzug tragen, wenn ihr eine echte Rüstung haben könnt? Aber wenn ihr wirklich eine leichte Rüstung wollt, dann sprecht mit Maro Rufus. Aha. Jetzt sind wir schlauer. Seht euch vor. Ich sieh mich immer vor, ich schau auch immer zurück. Office of Imperial, Amt für kaiserlichen Handel. Bist du? Seid gegrüßt, Nord. Na, das ist schon traurig. Venetia Melissa Ehr, Amt für kaiserlichen Handel. Habt ihr eine Beschwerde? Natürlich habt ihr eine Beschwerde. Wer nicht? Kauft ein Haus in der Stadt, was? Ich vertraue euch nicht genug, als dass ich mit euch darüber sprechen könnte. Aha. Okay, also müssen wir da her, wenn wir ein Haus kaufen wollen, aber... Habt ihr Beschwerden über hiesige Händler? Oh Gott. Beschwerden könnt ihr bei mir einreichen. Ich fülle jede Menge Formulare aus, die an jede Menge Leute geleitet werden, die sie dann ignorieren. Was habt ihr anderes erwartet? Gerechtigkeit? Geht zur Kapelle, sprecht mit Zenithar, er wird sich um alles kümmern. Seht euch vor. Irgendwie ist mir diese Stadt unheimlich. Aber nur irgendwie. Was ist das? Wer hilft einem alten Bettler? Holztür zu Rindirs Stäbe. Kenn ich nicht. Sollt ich den kennen? Ach, süß. Du bist in Rindirs Stäben und ich bin Rindir. Ich verkaufe Zauberstäbe. Stellt euch vor. Gerüchte? Venetia Melisaea nimmt Beschwerden für alle Händler am Ort entgegen. Oh Gott, das wissen wir schon, Kaiserstadt. Ich rate euch, lasst euch Zeit. Lauft im Marktviertel herum und seht euch die Angebote an. Kauft nichts, bevor ihr alles gesehen habt. Lasst euch Zeit. Kann ich euch etwas von meinen Waren zeigen? Nein, du Pflaume. Grüne Gewandkapuze, Jägerweste. Rotes Seidengewand. Kapuze. Jägerweste, das schaut geil aus. Ein hervorragendes Geschäft. Ja, ich weiß. Du machst dei Geschäft und ich bin blank, du Eumel. Gut. Es war mir ein Vergnügen, euch behilflich zu sein. Na, heerst. Seht euch vor. Wieso sagt eigentlich jeder, seht euch vor? Kapier ich net. Also das is ja ganz e eigene Stadt da. Wart einmal ganz kurz. Also das is das Gleiche. Na, is ja wurscht. Braunes Leinen. Na ja, ja, ja. Bronzehalskette. Ja, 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 ja. Schaut ja net so schlecht aus. Die Grütze. Oh, wow. Hemd mit Haltern. Ah, das is sowas. Na, okay. Hey, Glockenhosen. Na, voll geil. Die lassen ma gleich an. Ja, bist du Moped, Alter. Aus dem Mann wird ja noch was. Bist du Moped? Hey ho, ha? Ein richtiger 70er-Jolly. Ja, voll geil. Dicke, dicke. Wo waren jetzt da die, wart einmal, braunes Hemd? Und wo war diese komische Hose? Na, na. Ein Kruzifix. Der is da, genau. Und diese eine Hose, wo war denn die? Das schaut geil aus. Ja, der Mann hat Stil und Style. Bist du deppert, daher geht er gleich auch steil. Guten Tag. Ja, begrüße. Jungfrau Maria, ich bin Ihr Josef. Was wollen Sie von mir? Drei Brüder Handelswaren. Bis wir da rausgekommen bin ich. Gegürtete Unterhose. Und ich hab gelesen, angeschissene Unterhose. Na gut. Zange, Jägermokassins. Bist du deppert, wir machen aus dem Mann ja einen richtigen Dealer. Reparatur, bist du deppert? Hemd mit Haltern. Ja, keine Ahnung, kenn ich mich net aus. Mehl. Also kann man da in der Kaiserstadt ein Haus kaufen. Lebensenergie festigen. Wart einmal. Krankheit heilen. Ausdauer, Ausdauer, Schaden, Glück. Der Hammel. Schaden, Lebensenergie, Wiederherstellen, Intelligenz. Wiederherstellen, Geschicklichkeit, Lebensenergie wiederherstellen, Krankheit widerstehen, Ausdauer wiederherstellen, Ausdauer, Lauch, Wiederherstellen, Persönlichkeit, der Mais wieder. Gift widerstehen, Lebensenergie entziehen, ja, essen will ich's net. Salat. So, gleich mal einen Zwiebel fressen und einen Knoblauch, damit dir die Angebetete gleich davonlauft, wenn du das küssen willst. So, Tonnschüssel, weiß ich net, keine Ahnung. So, brauner Kelch, braune Schüssel. Was? Herberge zum Kaufmann. Was? Was? Bett, Gerüchte. Das Tiber Septim Hotel ist eine gute Absteige, aber nicht billig. Ja, das freut mich. Auf Wiedersehen. Baba. Black Horse Kurier? Was? Rappenkurier. Urjabi hilft seinen Brüdern Rajirat und Hasiri, den Rappenkurier zu betreiben. Andere schreiben, wir organisieren, liefern aus. Die Nachrichten reißen nie ab. Gerüchte? Mein Cousin sagt, alle Bettler arbeiten für den Graufuchs. Es ist recht beängstigend. Aha. Kaiserstadt? Der Rappenkurier bringt die Nachrichten des Volks unter das Volk. Das Reich finanziert uns, daher sind unsere Ausgaben immer gratis. Schönen Tag. Was soll ich jetzt daraus lernen? A fighting chance, was ist das? Eine faire Chance. Willkommen im Eine faire Chance. Ich bin Rossan, die Inhaberin. Ich verkaufe die besten Schwerter der Stadt. Und ich bilde fortgeschrittene Waffenschmiede aus. Was ist Graufuchs? Verdammter Dieb! Ich hoffe, sie knüpfen ihn auf, wenn sie ihn kriegen. Aber er entwischt immer. Die Bettler sind seine Augen und Ohren. Aha, Gerüchte? Ich erwarte bald Besuch und ich habe Ihnen die Taverne Zum König und der Königin empfohlen. Aha. Was es auch ist, ich kann es reparieren. Was ist das? Mal sehen, ob wir euch nicht ein paar Dinge beibringen können. Warten. Was? Wartung von Waffen und Rüstung mit höchster Effizienz, abgenutzte Waffen. Aha. Okay. Man kann's ja einmal mitnehmen. Was darf ich euch anbieten? Klinge des... Alter. Reparaturhammer. Naja. Schönen Tag. Ja, ebenso. Gut, ich glaub, Juwelier, roter Diamant. Was? Ja. Wer nach Arbeit sucht, sollte es bei der Kämpfergilde versuchen. Die suchen immer nach neuen Rekruten. Der Hammel Rotzahn, na, dann gehen wir wieder. Auch hier. Jetzt stellt sich halt nur die große Frage, wo finde ich... Hallo, kann ich euch helfen? Der ist aber freundlich. Kaiserstadt. Varnado und Maro Rufus, die verstehen sich nicht. Ich verstehe das nicht. Ich mache nur Rüstungen und halte sie in Schuss. Aha. Okay, warum nicht? Schönen Tag. Ja, ebenso, Meister. Ja. Eine Münze für einen Versehrten. Was? Meine Kinners wern euch für eure Hilfe dankbar sein. Simplicia, die Langsame. Graufuchs? Er ist ein Märchen. Die kaiserliche Wache tut so, als gäbe es einen Diebeskönig mit dem Namen Graufuchs, der alle Diebe in Cyrodiil kontrolliert. Das ist natürlich nur eine Erfindung, damit sie einen Grund haben, uns weiter zu unterdrücken. Naja, naja, warum auch nicht, gell? Na, weißt was. Vielen Dank, mein Herr. Jo, gern geschehen. Möge Stendarr euch segnen. Ja, mein Ständer segnet mich jeden Tag. Wie geht es euch? Erstausgabe. Der furchtbare Münzbeutel. Achso, der fruchtbare. Dann schauen wir mal rein da. Ich hab ja gesagt, das wird heut ein bissel eine kleine Folge, wo wir da mal rumspazieren. Wer bist du? Der Thoronir. Ah, da waren wir schon. Haha. Ich weiß nicht, wo die Kämpfergilde ist. Ich weiß das alles nicht. Das ist mir jetzt aber relativ wurschti-burschti. Wie du siehst, unser gepflegter Junge, da unser gepflegter Lümmel, der will hinaus in die große, weite Welt. Warte einmal. Wir werden da jetzt herreisen, genau. Jetzt haben wir schon genug gestädtet. Jetzt werden wir einfach einmal in Richtung Dingensbums marschieren. In Richtung Priorei, genau. Und niemand weiß, welches Abenteuer uns noch bevorsteht. Egal, ob es in Oblivion, Skyrim oder Fallout ist, das weiß niemand. Warte mal, wie ist denn das gegangen? Ah ja, auf E muss ich springen, genau. So. Athletik. Athletikfertigkeit entmündigt. Gut. Jetzt können wir nicht mehr. Ihr habt gefunden. Weihe. Weihe. Naja. Wavneth-Herberge. Ja, Mahlzeit. Was bringt euch heute hier? Willkommen in der Wavneth-Herberge. Möchtet ihr ein Zimmer oder vielleicht etwas Wein? Kann ich euch etwas von meinen Waren zeigen? Mädchen, das befriedigt mir aber nicht groß. Gerüchte. Die Kaiserstadt ist von einer Stadtmauer umgeben. Ein zweiter innerer Wall schützt den Kaiserpalast. Ach, wie schön. Das hätt ich jetzt gar nicht gesehen, wie ich da durchgegangen bin. Bett. Ich habe ein sauberes Bett für jeden, der 10 Goldstücke für mich hat. Möchtet ihr es haben? Ich nehme es. So sei es. Geht die Treppe hinauf und nehmt die letzte Türe auf der rechten Seite. Das ist eure Kammer für heute Nacht. Schlaft gut. Ja, danke, mei, ist die was Freundliches. Ich wünsche euch eine gute Reise und gehabt euch wohl. Ja, natürlich gehaben wir uns wohl, ne? Das haben wir uns ja verdient. Und die letzte Tür auf der rechten Seite. Jetzt ist 7. Was, das werden jetzt mal 12 Stunden schlafen. Rasten. Wer rastet, der rostet. Merkt er das? Ah, herrlich. So, da. Hinunter hier mit uns. Met, Met, Met. Bier, Bier, Bier. Also, falsche Tür. Ich will da außi, du Hansch. Ah, kein Kaffee am Morgen, kein Tschick da, also gehen wir schlecht gelaunt weiter in Richtung Weynon Priorei. Bruma, Chorrol, Jondar. Gut. Genau, ich tät ach rabiat werden, wenn ich in der Früh nix zum Saufen hab. Kein Kaffee, kein Tschick. Aber wir sind leider arm. Was ist das? Was ist das da alles? Herrgott, ich sieh uns ja gleich wieder in einen Kampf verwickelt. Blub. Festung Nikel. Aha. Was soll mir das jetzt sagen? Ich will da gar nicht rein. Ich will eigentlich zuerst zu dieser Weynon-Priorei. Oder wie man das ausspricht. Weiß ja ich nicht. Naja. Haha. Ist aber farblich ja wirklich ein schönes Spiel, wirklich. Gefällt mir. Genau, ich tät mi aa aufregen. So, jetzt gehn mer mal a Stucki. Oh, der besteigt mich gleich. Rotzläufel. Kling! Frage, warum muss eigentlich den Spür jeder besteigen? Schaut so geil aus, oder was? Ich weiß es net. Is das a Nierenwurz da? Na. Festung Ash. Wir gangen eh gleich weiter. Die ganzen Festungen, die lassen wir jetzt einfach einmal außen vor und begeben uns jetzt dann einmal in Richtung zu diesem einen alten Mann. Fackel brauchen wir net. Schaufel nehmen wir aa net mit. Erdbeere. Ja, zu einer Erdbeere kannst mich mal einladen. Ah, zur Zwiebel. Lese ich dir aus der Bibel. Rostfarbene Kleidung, die könnt ma später verkaufen. Wenn uns der sieht. Geschnürte lederne. Ah. Naja, ein schicker Junge. Ja, für den ganz feinen Herrn. Bist du deppert, Alter, durchtrainiert auch noch wie. Also das schaut eher aus wie ein Clown, ha? Was sagst du? Rehleder. Rauleder. Pelzstiefel. Ah, das waren die. Die haben da dazu super passt. Genau. Genau. Jetzt schaut er wieder aus gleich, der Minion. Wo geht's da jetzt weiter auf? Nirgends, ne? Mit dem hab ich eh gerechnet, dass du nirgends weiterkommst. Da, genau. Das is ja das Depperte in so Spielen, du kommst nirgends weiter. Weil überall findest du was, was du haben willst und sehen willst. Ah, ich weiß net, gell? Unreiner Smaragd, Topas Smaragd. Ja, bringt ein bissel. Bringt etwas Kleingeld in die leere Kasse. Vielleicht finden wir irgendwann einmal die Möglichkeit, dass wir uns ein Haus kaufen. Met. Tabak. Ja, nehmen wir alles mit. Braucht man nicht. Ja, das braucht man. Hihi. Jo. Stellt sich mir nur die große Frage. Wie wir da jetzt weiterverfahren. Weißt du was? Wir spazieren jetzt noch ein Stücki. Geld oder Leben. Aha, so einer bist du. Nein. Der hier zieht dies sogar vor. Aha. Scheißen! Dein Kopf gehört mir, du elender Nord. Gespeichert. So. Oh, der ist gut. Oder ich bin zu dumm. Erbärmlich. Jetzt werdet ihr Schmerzen kennenlernen. Ha! Müssen wir was anderes ausprobieren. Mehr hab ich net. Na geh scheißen. Ja. Dreck. Total, wir brauchen andere Waffen. Hab ich wirklich keine Waffen mehr dabei? Scheiße. Super, und der gibt jetzt einfach so en Senkel, du. Recht hast, ich dät mi aufregen. Aber warte mal. Speichern. Machen wir einen dritten Spielstand. Ich bin da immer ein bissel sehr skeptisch. Genau. Gut, jetzt haben wir Waffen auch benötigen. Und eine Rüstung auch, eine gescheite. Ja. Sobald wir mal ein Level-Dings haben. Okay, okay. Der ist so aggressiv immer. Schlimm ist das. All diese Gewalt und wir laufen in die falsche Richtung. Du sagst dann nichts, aber dass wir in die falsche Richtung laufen. Tja. Also, na, auf die is auch kein Verlass mehr. Okay, müssen wir Rüstung kaufen. Aber was hat der gehabt? Der war nämlich. Ah. Ich verstehe. Ja, es haut der Trottel die Schuh weg. Warte mal kurz, jetzt muss ich was schauen. Ah, etliche Bücher haben wir noch zum Lesen. Geil. Ja, voll geil. Jetzt sind wir im... Ja, schaut ja gar nicht so deppert aus. Jetzt brauchen wir eigentlich nur mehr einen gescheiten für den Helm, für den Kopf irgendwas Gescheites. Bereich wird geladen. Oh, wie ist das schön, wenn der Bereich geladen wird. Aber es is ja aa wieder überall irgendwas zum Entdecken. Was war des noch einmal? Weiß ich jetzt gar net. Odil Bauernhof. Ah. Was is des? Tomaten. Geil. Wassermelone. Nix. Frost widerstehen, wir sind da. Und da is die Priorei, da is Chorrol. Wir müssen sowieso was verkaufen, also von dem her is des schon wurscht. Alraunwurzel. Apfel. Wiederherstellen Glück. Wiederherstellen Schnelligkeit gegen Ginseng, Schaden Glück. Lebensenergie festigen, Schaden Lebensenergie. Schock widerstehen. Okay. Käserad. Käsestück. Mais. Lähmung widerstehen. Okay. Nektar. Gift widerstehen, Ausdauer wiederherstellen, Tabak, okay. Oh, jetzt wird's interessant. Interessant wird's jetzt. Gut. Gehen wir weiter. Wie schaut's jetzt eigentlich mit unserem Level aus? Wart mal, wo kann man das abrufen? Nirgends eigentlich, glaub ich. Doch, da. Oh. Viel haben wir nimmer bis zur nächsten Stufe. Voll geil. Da gibt's ja e Quest, wo du an Unsichtbaren irgendwie, weiß ich net, keine Ahnung. Irgendwas mit an Unsichtbaren. Aber ich wiss halt ja gar net, die Geschicht da mit der Hauptgeschichte, die is mir aa e Rätsel. Is das die Priorei? Du altes Gwei. Ich habe die Venenum Priorei erreicht. Jetzt muss ich dann fortfahren. Ja. Die letzte Ausgabe war relativ kurz, jetzt machen wir die heut wieder ein bissel länger. Ja? Kann ich euch helfen? Ich muss mit Geoffrey sprechen. Er ist oben. Geht nur. Ja, danke, Meister der Budlinger Mütze. Ich will da aa wohnen. Ich will aa e Haus. Schweine. Geoffrey, du intelligenter Mensch, du. Ich bin Bruder Geoffrey. Was wünscht ihr? Ich bringe euch das Amulett der Könige. Das ist unmöglich. Niemand außer dem Kaiser darf das Amulett berühren. Zeigt es mir. Gebt Geoffrey das Amulett. Bei den Neunen. Das ist das Amulett der Könige. Wer seid ihr? Wie habt ihr das bekommen? Was wisst ihr über den Tod des Kaisers? Wer seid ihr? Wie habt ihr das bekommen? Was wisst ihr über den Tod des Kaisers? Sagt die letzten Worte des Kaisers. So unglaublich eure Geschichte auch klingt, ich glaube euch. Nur das seltsame Schicksal Uriel Septims könnte euch hierher gebracht haben, mit dem Amulett der Könige bei euch. Wer ist der Prinz der Zerstörung? Jetzt würd ich schon Verstörung sagen. Der Fürst der Zerstörung, den er nannte, ist niemand anderes als Mehrunes Dagon, einer der Fürsten in der dämonischen Welt von Oblivion. Zum Glück ist die Welt der Sterblichen durch magische Grenzen von den Daedra von Oblivion getrennt. Wie kann Oblivion denn dann eine Bedrohung für uns sein, nemm ich jetzt einmal an? Ich bin mir nicht sicher. Nur die Kaiser wissen wirklich, was die Krönungsrituale bedeuten. Das Amulett der Könige ist alt, sehr alt. Die heilige Alessia selbst hat es von den Göttern bekommen. Es ist eine heilige Reliquie mit großer Macht. Wenn ein Kaiser gekrönt wird, entzündet er mit dem Amulett die Drachenfeuer im Tempel des Einen in der Kaiserstadt. Jetzt, da der Kaiser tot ist und kein Thronerbe gekrönt, werden die Drachenfeuer im Tempel zum ersten Mal seit Jahrhunderten erloschen sein. Vielleicht haben uns die Drachenfeuer vor einer Bedrohung geschützt, von der nur der Kaiser wusste. Der Kaiser bat mich, seinen Sohn zu finden. Ich gehöre zu den wenigen, die um seine Existenz wissen. Vor vielen Jahren war ich Hauptmann von Uriels Leibwache, den Klingen. Eines Nachts rief Uriel mich in seine Privatgemächer. Ein Säugling, ein kleiner Junge, lag schlafend in einem Körbchen. Uriel trug mir auf, ihn an einen sicheren Ort zu bringen. Er sagte mir nichts über das Baby, aber ich wusste, dass es sein Sohn war. Von Zeit zu Zeit fragte er, wie sich das Kind entwickelte. Jetzt scheint es, dass dieser als Bastard geborene Sohn der Erbe des Septim-Thrones ist, falls er noch lebt. Wo kann ich Uriels Sohn finden? Sein Name ist Martin. Er dient Akatosh in der Kapelle in Kvatch, südlich von hier. Ihr müsst sofort nach Kvatch gehen und ihn finden. Wenn der Feind von seiner Existenz weiß, was äußerst wahrscheinlich ist, dann ist er in schrecklicher Gefahr. Und bitte, lasst es mich wissen, wenn ihr etwas braucht. Ich habe nicht viel, aber ich helfe euch so gut ich kann. Quest aktualisiert. Findet den Erben. Du Trottel. Amulett der Könige. Am sichersten ist es hier bei mir. Sobald ihr mit Martin zurückkehrt, werden wir unseren nächsten Zug überlegen. Baurus? Aha. Die Klingen. Ja, Baurus hat euch richtig informiert. Ich bin der Großmeister der Klingen. Wir dienen dem Kaiser und der Linie der Septim. Talos ist unser Schutzpatron. Ihr wundert euch, mich hier anzutreffen? Verschwiegenheit ist unsere Parole. Nur wenigen unter uns kommt die Ehre zuteil, öffentlich in der kaiserlichen Garde zu dienen. Na schön, Drachenfeuer. Die Krönung jedes neuen Kaisers ist besiegelt, sobald er mit dem Amulett der Könige die Drachenfeuer im Tempel des Einen entfacht hat. Die Drachenfeuer von Akatosh brennen bis zum Tod des Kaisers. Sein Nachfolger entfacht sie dann bei seiner Thronbesteigung erneut. Nun, da Kaiser Uriel tot ist und kein Nachfolger gekrönt wurde, wird der Tempel des Einen zum ersten Mal seit Jahrhunderten dunkel bleiben. Martin. Er ist Priester in der Kapelle von Akatosh in Kvatch. Er wusste nicht, dass er Uriel Septims Sohn ist. Ihr müsst ihn sofort finden und ihn sicher hierher zurückbringen. Mehrunes Dagon. Der Daedra-Prinz der Zerstörung, der Erzfeind aller Völker der Sterblichen. Er war vor einigen Jahren an den finsteren Plänen von Jagar Tharn gegen das Kaiserreich beteiligt. Es überrascht mich nicht, dass er bei der heutigen Katastrophe ebenfalls die Hand im Spiel hat. Und zur Unterstützung? Ich bewahre hier in meiner Truhe einige Dinge auf, um durchreisende Agenten der Klingen auszurüsten. Nehmt euch, was ihr gebrauchen könnt. Ach, das is aber süß. Da muss ich ihn wenigstens net ausrauben. Ja, super, aber ich kann mit der schweren Rüstung ja noch nix anfangen. Das Einzige. Das nemmen wir mit. Oh, das wiegt ja gleich alles zu viel. Wart einmal. Haha, so schnell geht das, siehst? Jetzt haben wir's bei ihm angelegt. Das ist auch gut, ja. Das ist ganz eine feine Geschichte. Jetzt weiß ich aber nicht, wo war denn sein Perfekt. Ich glaub, das reicht für uns. Euer höchstes Ziel sollte jetzt sein, Martin zu finden und ihn hierher zurückzubringen. Unser höchstes Ziel, Ältestenrat, das wollte ich noch fragen. Uralter Chancellor, bla bla bla. Okay, passt. Vergeudet keine Zeit. Ihr müsst Martin finden. Gott, na, das, bevor der Feind ihn entdeckt. Das lies ich jetzt aber nicht vor, weil da werden wir nie fertig. Gut. Ja? Hallo? Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Werden dann einmal in Richtung Kvatch marschieren. Wer bist du? Ich bin hier der Schäfer. Eronor ist mein Name und dies ist die Weynon-Priorei. Gerüchte? Wer nach Arbeit sucht, sollte es bei der Kämpfergilde versuchen. Die suchen immer nach neuen Rekruten. Würde ich ja gern, ich weiß ja nicht, wo die ist, du Sack. Mein Gott, na da. Wiedersehen. Ah, so ein Stülpi. So ein verhinderter Busfahrer. Wo müssen wir da jetzt hin? In die Richtung. Jetzt schauen wir noch mal kurz auf die Karten. Beim nächsten Mal. Da, Leute, wie groß ist denn das Spiel bitte? Ah, da. Skingrad, da oben, was haben wir da? Bravil, Panther River, Lake Canulus, okay. Aha, aha. Bruma, okay. Da gibt's für Skyrim a Mod. Ja. Sehr gut. Wir werden das nächste Mal. Na. Bevor wir das nächste Mal in der Hauptgeschichte weitermachen, werden wir uns beim nächsten Mal vorerst einmal da in dieser kleinen Stadt umschauen und die einmal unsicher machen. Wer weiß, was uns alles entgegnet, was uns an den Nerven zieht. Chorrol. Okay, man sieht sich, sei brav, lass dich nicht zu ärgern und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Hier an diesem wunderschönen Torbogen. Baba dabei.